Hey Leute, ein neuer Tag, ein neues Pack. Let's go! Wir starten brandheiß mit der Feuerenergie. Gefolgt vom sehr schön illustrierten Sandan. Ein süßer Gruff, ein Forgita, wie niedlich, ein Leufeo. Sehr schön, ein Latios, ein Groink, ein sehr flexibles Tangolos. Wie cool, ein Libello in Reverse, gefolgt vom Reverse Affitti und zum Schluss haben wir eine reguläre Holo, ein Dialga. Also, bis zum nächsten Mal, euer Knabbermann. Like und abonniere für mehr.